das ist unser neuer Garten und der wird auch im Video vorkommen, aber jetzt erstmal viel Spaß beim Video. Tschüss! Hannah, wie fandest du eigentlich den Film? Ja, meine Lieblingsstelle war, wo die Tiere alle im Garten von der Familie standen. Stell dir mal vor, das würde bei uns passieren. Ja, das wäre cool. Komm, wir erzählen das Mama. Ja, komm! Mama, wir haben uns gefragt, ob die Tiere wie im Film auch bei uns im Garten stehen könnten. Nein, das geht nur im Film. Jeder passt ja auf seine Tiere auf. Okay, schade. Chloe, siehst du das auch? Ja, wir müssen das Mama zeigen. Mama, hier sind Tiere im Garten. Das geht nicht. Doch, komm her und guck. Ach, Kinder. Oh Gott, woher kommen die Tiere? Wo sollen wir anrufen? Ach, Mama, wir behalten sie einfach. Das geht nicht. Ich rufe jetzt beim Tierschutz an. Hallo, Rumi Style hier. Ja, ich habe Tiere im Garten. Doch, das stimmt. Ja. Vom Zoo? Ja, okay, dann kommen Sie vorbei. Tschüss. So, Kinder, der Zoo kommt gleich. Dürfen wir dann wenigstens Fotos machen? Das müsst ihr schon selber fragen. Ach, die Tierschützer müssten gleich kommen. Huch, was war denn das? Oh Gott, hier stehen ja ganz viele Flamingos. Wie cool. Können wir noch Fotos machen? Erstmal danke, aber natürlich dürft ihr Fotos machen. Hat euch das Video gefallen? Dann schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Tschüss!